Die zu veräußernde gut gepflegte Zweizimmerwohnung befindet sich in Berlin-Lichtenrade. 1972 wurde das Mehrparteienhaus erbaut. Die Wohnung verfügt über ein Badezimmer, ein Schlafzimmer sowie einen Balkon. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Bei einer Wohnfläche von ca. 65 Quadratmetern beläuft sich der Kaufpreis dieser Etagenwohnung auf 99.800 €. JHO Immobilien beantwortet gerne Ihre Fragen.